Für die gesamte Let's Dance Community war die Trennung von Malika Tschumev und Zsolt-Sándor Cseke ein echter Schock. Jetzt folgt auch ein emotionales Statement zur gemeinsamen Zukunft auf der Tanzfläche. Über fast ein gesamtes Jahrzehnt bildeten Malika Tschumev und Zsolt-Sándor Cseke das Let's Dance Traumpaar schlechthin und verzauberten darüber hinaus auch bei großen Tanzturnieren im ganzen Land etliche Menschen. Ende August posteten die beiden ein emotionales Statement auf Instagram, in dem die Tanzprofis erklärten, dass aus ihrer Liebe eine innige Freundschaft geworden sei. Mehr zur Trennung oben im Video. Auch weitere große Let's Dance-Persönlichkeiten wie Joachim Jambi äußerten sich zu der überraschenden Nachricht. Beide verkündeten in ihrem ersten Post, dass die berufliche Zusammenarbeit dennoch weitergehen werde. Doch jetzt gibt es ein weiteres Statement, welches genauer auf die gemeinsame Zukunft auf der Tanzfläche eingeht. Statement auf Instagram: Wir nehmen Abschied vom Turnier- und Wettkampfparkett. Seit 2015 tanzten Tschumev und Cseke für den Grüngold-Club Bremen auf verschiedenen Tanzparketten in ganz Deutschland und schafften es letztendlich sogar in den deutschen Bundeskader. Diese triumphale Geschichte findet mit einem emotionalen Instagram-Post des Ex-Pärchens nun ihr Ende. Wir nehmen Abschied vom Turnier- und Wettkampfparkett, der uns so viel gegeben hat, und wenden uns einem neuen Kapitel zu. Schreiben die beiden zu Beginn ihrer Ankündigung. Direkt im Anschluss betonen sie allerdings, dass sie dennoch weiterhin zusammen bei Shows auftreten und zusammen trainieren werden. Der Tanzsport hat uns nicht nur zu Tänzern gemacht, sondern uns gezeigt, was es bedeutet, für etwas zu brennen, für einen Traum zu kämpfen und sich mit ganzem Herzen einer Leidenschaft hinzugeben, heißt es unter dem Post weiter. Abschließende Worte des Dankes richten Tschumev und Cseke auch an ihre Tanzeltern, die maßgeblich den Grundstein für die Karriere der beiden Profi-Tänzer legten. Hier kannst du dir den Post auf Instagram anschauen. Unser Dank gilt vor allem unseren gemeinsamen Tanzeltern Roberto und Uta Elbenis, die uns über die letzten 9 Jahre hier in Bremen immer wieder neu inspiriert, gefordert und gefördert haben, schreiben die beiden in Bezug auf ihr Tanzlehrerpaar. Zwar ist damit die Geschichte der beiden Profitänzer bei Turnieren beendet, aber dennoch können sich beide eine Zukunft als Trainer bzw. Trainerin oder als Teil einer Turnierjury vorstellen. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame soñar contigo, déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.